Hallo Leute, bitte verbreitet diesen Sound, denn das ist sehr wichtig. Und zwar gibt es zurzeit einen Trend, wo Leute das Bild zeigen von demjenigen, der Schule erschaffen hat. Und tun dann dort so hinschreiben, dass er Schule erschaffen hat und dass er sich dafür schämen soll. Und sie tun auch dazu einen Sound nehmen, wo eine Beleidigung drin ist und das soll ihn anscheinend beschreiben. Also ich finde das sehr respektlos, weil er hat ja Schule für uns erschaffen, damit wir was lernen. Und eigentlich, die meisten machen das nur, weil sie Schule hassen und die Lehrer dort. Aber ich glaube, der Macher von der Schule kann nichts dafür, dass sich die Lehrer so benehmen. Bitte verbreitet den Sound.